Feind in Sicht. Wo? So, die Dinger da müssen mer kaputt mache. Aber nur, wenn die da in der Nähe sind, weil sonst fliegen die alle mit weg. Feind! Verbündeter in der Schusslinie! Feind getötet! Feind! Gut, es bleibt. Hier bleiben! Erinnert. Und holt die Augen wach. Und ich leg da den Sprengstoff. Und jetzt? Das war das erste Geschütz. Gut, Uniform kann ich keine nemme. Folgt mir! Verlass dich auf mich! Wo schleicht denn der da draußen rum? Hier bleiben! So, dann mache mer jetzt das zweite. Und wie viel hammer insgesamt? Weiß mer nicht. Folgt mir! Oh, da geht's außer. Feind gesichtet! Jetzt komm. Bin getroffen! Halt, geh da einer. Waren wir da schon? Aha, da hammer noch welche. Feindkontakt! Ist weg! Da wieder fleißig geballert. Aber das hat keine Zukunft. getötet. Hab ihn getroffen. So, da drin? Nik. Jetzt flipp nik aus. Da hammer noch zwo. So, san die Hernol da? Gut. Hier bleiben! Dann nemmen mer mal Nummer 2. Weil der hat noch Sprengstoff. Vielleicht klangt uns da einer für die zwei Geschütze. Hat highaut, san alle zwei kaputt. Dann nemmen mer des noch. Gut, Geschütze san kaputt. Dann steht noch an: Verbleibende Geschütze in der Festung. Und die müssen mer erst einmal finden. Folgt mir! Klar doch! Klar doch! Klar doch! Jetzt gehen mer vielleicht nochmal auf hier. Feind! Aha. Ach, das is der eigene Mann. Gut, dann nochmal von vorn. Folgt mir! Klar doch! Verlass dich auf mich! Weil die aber immer irgendwo ums Eck rumschleichen. Feindkontakt! Wo san die alle? Da hinter mir, gut. Da hammer noch eins und hinter uns is eins. Ach, er marschiert da draußen spazieren. Hier bleiben! So, nemmen mer mal Nummer 3. Der hat Sprengstoff, gut. Und den legen mer da her. Folgt mir! Okay, klar doch. So, raus do. Feind! Da sind sie! Wart emol. Feind in Sicht! Feind getötet! Hab ihn getroffen! Er ist tot. Hier bleiben! Gut, wo war die? Da herinnen war das Geschütz. Was treibt der da drin? Schleicht der da raus? Feind gesichtet! Da kenne ma net hin. Folgt mir! Verlass dich auf mich! Verlass